Heute angeln wir wieder an einen kleinen See. Genau genommen ist es der Teich in Neubach. Und hier probieren wir es heute mit Methodfeeder und einer anderen Montage auf Karpfen. Wir werden dreimal Methodfeeder verwenden, einmal werden wir eine Wurmmontage verwenden und damit haben wir es eindeutig auf den Karpfen abgesehen. Los geht's! Gleich zu Beginn werfe ich die erste Methodfeeder-Montage aus. Das ist dieselbe Montage wie beim letzten Mal. Heute sind wir auf einem anderen Ufer und ich werfe die erste Montage in diese Richtung. Und dann richte ich die anderen Montagen her. Wir fischen heute mit 3 Methodfeeder-Montagen. Die erste haben wir ausgebracht. Und jetzt geht es zur zweiten. Bei der zweiten verwende ich einen 60 Gramm Methodfeeder-Korb. Den montiere ich jetzt. Doch bevor ich den jetzt montieren kann, muss ich noch hinten den Wirbel entfernen. Achtung, den Wirbel, den werden wir noch brauchen. Und jetzt kann ich die Schnur nehmen und sie durch den Fotokorb durchschieben. Manchmal verklemmt sich die Schnur, dann hilft es manchmal, wenn man die Schnur ein bisschen dreht. Die Schnur ist durch. Jetzt nehme ich ein Schnurende und montiere den Wirbel ganz normal mit einem Angelknoten auf der Schnur. Jetzt kann ich an der Hauptschnur anziehen, dann verschwindet der Wirbel hier drinnen. Ein bisschen lasse ich es noch rausschauen, weil hier gehört noch das Vorfach dran. Als Köder für diese Montage verwende ich einen Pop-Up-Boilie. Der riecht sehr gut nach Banane. Die Pop-Up-Boilies haben einen Durchmesser von 12 mm und sind damit gut für Karpfen geeignet. Als Vorfach verwende ich ein fertiges Methodfeeder-Vorfach. Das hat 10 cm Länge, hat eine 0,34er Schnur, haltet über 9 Kilo aus. Und darauf montieren wir den Pop-Up und davor, bevor wir das den Pop-Up montieren wir das, ohne es anzuknoten, an unseren Wirbel. Um das Vorfach ohne einen Knoten zu montieren, nehme ich die Schlaufe, drücke sie zusammen und schiebe sie durch den Wirbel durch. Und jetzt nehme ich den Haken und schiebe den Haken durch die Schlaufe durch, mit der Schraube am Schluss. Jetzt ziehe ich an dem an und fertig sieht das Ganze so aus. Ich kann jetzt den Fotokorb nehmen, kann wieder an der Hauptschnur anziehen, der Wirbel verschwindet im Fotokorb und was draußen bleibt, ist das Vorfach und der Köder. Den montieren wir jetzt. Wir haben hier eine kleine Schraube, die nehmen wir und drücken sie hier in den Methodfeeder-Boilie rein. Fertig sieht das Ganze so aus. Jetzt fehlt das Futtermittel. Ich nehme die Form, gebe den Köder hinein, nehme ein bisschen Lockmittel und jetzt nehme ich den Futterkorb und drücke den Futterkorb von oben in die Form hinein. Und jetzt öffne ich die zwei Seiten, indem ich sie leicht auseinanderziehe und er fällt gleich von alleine raus. Und fertig sieht das Ganze so aus. So wie es jetzt aussieht, so werfen wir es aus. Jetzt werfen wir die zweite Montage aus. Die dritte Methodfeeder-Montage, die werfe ich geradeaus aus, in Richtung von dem drüberen Baum. Allerdings nicht weit, weil ich denke, dass das Ufer hier ziemlich bergab geht. Das heißt, wenn wir Glück haben, ist hier eine tiefere Stelle und das wäre vielleicht auch nicht so interessant. Ich werfe die Montage nur wenige Meter nach vorne und lege die Route momentan hier in den Tribord in die Mitte. Das ändere ich dann gleich. Als Bildanzeiger montiere ich Glocken an die Routen. Als vierte und letzte Montage verwende ich eine Wurmmontage. Das ist eine Feedermontage mit Wurm. Und die werfe ich jetzt nach rechts in Richtung zu dem drüber liegenden Haus. Allerdings auch nicht sehr weit. Und sobald ich das gemacht habe,
montiere ich jetzt einen zweiten Routenhalter. Jetzt baue ich noch einen zweiten Routenhalter auf. Dazu nutze ich meinen Rodbot. Warum einen zweiten? Der eine haltet eh 4 Routen aus. Das stimmt zwar. Aber spätestens beim Drill kommen dann hier Probleme. Und deswegen montiere ich mir jetzt meinen Rodbot. Den werde ich aber auch hochstellen. Meistens verwendet man den Rodbot ziemlich waagerecht. Aber heute verwende ich den Rodbot eher zum Hochstellen. Und das funktioniert mit dem Rodbot relativ einfach. Weil so, sieht man schon gut, ist jetzt etwas höher gestellt. Und wenn ich jetzt noch die Beine ausfahre, kann ich ihn eigentlich ziemlich gut zum Hochstellen verwenden. Sieht etwas ungewohnt aus, funktioniert aber relativ gut. So kann man einen normalen Rodbot, den man zum Karpfenangeln verwendet, auch fürs Fiedern verwenden, das heißt zum Hochstellen. Und jetzt warten die auf den ersten Biss. Und jetzt kann ich diese Route auch problemlos hier rüberstellen. Und wenn ich jetzt auf der mittleren Route was anpasst, das wäre in dem Fall diese Route, kann ich hier problemlos cachern. Und vorher das Problem gewesen wäre, dass die andere Schnur dick davor gewesen wäre und ich somit mit den Schnüren mich verhängt hätte. Wie man unschwer erkennen kann, wird es schon langsam dunkel. Das heißt, wir werden heute hauptsächlich im Dunkeln auf Karpfen fischen. Das sollte die Karpfen aber nicht stören. Das letzte Mal ging der Karpfen direkt nach der Dämmerung. In der Dämmerung eigentlich noch. Und das gleiche hoffen wir uns heute wieder. Und wir haben den ersten Biss. Wenn ich nicht sofort aufgesprungen wäre, hätte sich die Route verabschiedet. Ich schaue, dass ich das hier durchbekomme. Dann kann ich ihn hier in der Mitte drillen. Ein schöner Karpfen. Aber ein kleiner. Ich denke, der Karpfen hat Pech gehabt. Der sieht mir jetzt ziemlich gut für die Küche aus. Für diesen Karpfen ist dieser große Cache etwas übertrieben. Aber zum Essen ist dieser kleine Karpfen sehr gut geeignet. Ich bin solch kleine Karpfen eigentlich gar nicht mehr gewohnt. Der hat 44 cm, ist ein guter Speisefisch. Also zeige ich heute noch etwas zum Thema Karpfen zubereiten. Der Teich, an dem wir in diesem Video angeln, befindet sich in Neubach und wird seit vielen Jahren vom Wilhelmsburger Sportfischereiverein bewirtschaftet. Dieser Teich wird jedes Jahr gut besetzt. Im Herbst kommen immer Raubfische und Karpfen in den Teich, im Frühjahr auch Forellen. Ein Link zu weiteren Informationen über dieses schöne Angelrevier findet ihr wie meistens bei unseren Videos in der Beschreibung zum Video. Jetzt, wo es komplett finster geworden ist, kontrolliere ich einmal alle Routen. Ich beginne mal mit der Wurmroute. Der Wurm wird meistens schnell mal abgefressen. Der Wurmköder ist diesmal sogar unberührt. Ich fülle schnell den Futterkorb mit Futter und dann werfe ich nochmal aus. Und den werfe ich jetzt gerade aus. Ich kontrolliere auch meine Methodfedermontage. Ja, der Köder ist noch dran. Aber ich werde jetzt hier den Poly wechseln, also den Methodfeder-Poly, und werde den Methodfeder-Poly drauf geben, der bisher immer die Fische gebracht hat. Und die Method werfe ich auch wieder aus. Tagsüber war es heute schön warm, aber jetzt, wo die Sonne weg ist, kühlt es schon schön runter. Ich kontrolliere die nächste Route, dann haben wir alle Routen durch. Auch hier ist das Futtermittel zum größten Teil weg und der Poly, der ist natürlich noch drauf. Sieht doch gleich viel besser aus und der kommt hier wieder raus. Aber er riecht schon gut. Ob er da reinbeißen sollte? Ich denke eher nicht. Ob der Fisch reinbeißen sollte? Definitiv. Der sollte weit genug sein. Jetzt warten wir noch circa eine halbe Stunde bis Stunde. Wenn bis dahin nichts mehr beißt, dann fahren wir nach Hause, weil ein Fisch zum Essen, den haben wir schon. Wer mich kennt, weiß, dass ich mich auch für Amphibien extrem interessiere. Und hier direkt beim Angelplatz haben wir jetzt diesen Frosch gefunden. Das ist meiner Meinung nach ein Springfrosch. Er sieht dem Grasfrosch sehr ähnlich, aber er ist gut erkennbar an den längeren Beinen.
wenn man das Bein nach vorne ausstreckt, würde das letzte Gelenk vor die Nasenspitze enden. Und daran erkennt man es hundertprozentig. Eine gute Stunde ist vergangen und außer ein Fischereiaufseher, der uns kontrolliert hat, gab es keine weitere Aktivität mehr am Wasser. Wir fangen jetzt an, unsere Routen einzuholen. Wir beginnen mit der ersten Metafedermontage. Mein Tagesziel ist erreicht. Ich wollte einen kleinen Karpfen und den Karpfen ist 44 cm, den habe ich bekommen. Also auch wenn wir jetzt die Routen rausholen und keine neuen Fische dazukommen werden, bleibt dran, jetzt geht's weiter mit Kelch und Coke in der Küche. Zum Abschluss noch ein Biss, das hätten wir jetzt nicht gedacht. Marc, Ja, ein Biss zum Abschluss. ja, da ist was dran. Ja, da ist was dran. So aufpassen, dass da drüben nicht ins Holz geht. Muss ich schauen, dass ich ihn schnell herbekomme. Marc hat gerade alle Routen reingeholt, außer der letzten. Jetzt noch ein Biss zum Abschluss. Ich muss ihn weg vom Holz bekommen. Der hat eine ordentliche Kraft. Das könnte ordentlicher sein. Ich muss ihn weg vom Holz zum Uhr bekommen. Wollen wir einen Kescher, warte. Kescher. Boah. Boah. Ich muss ihn wegbekommen von dort. Ui. Was ist Ja, das für ein Scam? Der ist nicht mehr so groß. oh ja, der ist schon. Der ist wirklich. Oh, der ist groß. Und der Karpfen nähert sich. Der hat schon Kraft. Der hat Kraft. Ja, das ist schon ein ordentlicher Karpfen im Vergleich zum ersten. Ja, ja, der ist ordentlich. Der ist nicht so gut für die Küche geeignet. Dich brauchen wir nicht. Nein, Spaß. Wir freuen uns über jeden Fisch. Ja, der ist schon schön. Ich denke mal, das ist der größte Karpfen heuer bisher. Ja, das ist es sehr wahrscheinlich. Der ist schön. Aber noch nicht komplett müde. Und er hängt sehr schön vorne. Gefangen! Perfekt! Petri Marc. Bitte Dank! Also, das ist wirklich ein schöner Karpfen. Jetzt noch ein Karpfen zum Abschluss, das hätte ich mir nicht gedacht. Und zwar ein ordentlicher. Das ist mein größter Karpfen heuer. Ist aber auch erst mein dritter Karpfen dieses Jahr. Der ist wirklich schön. Ich beruhige den Karpfen kurz. Das ist ein wirklich schöner Karpfen. Der hat ein ordentliches Gewicht. Ich habe den Karpfen schon abgemessen. Der Karpfen hat 68 cm und ist somit der größte Karpfen dieses Jahres. Und den setzen wir wieder zurück. Und jetzt wird der Karpfen wieder ausgesetzt. Und da schwimmt er wieder. Und selbst für Karpfen müsst ihr aufpassen. Nicht nur Hechte sind gefährlich. Nein, auch die Karpfen können euch aufkratzen. Das war in dem Fall mit der Afterflosse. Die kann sich leicht verhaken, auch im Netz. Und darauf sollte man aufpassen. Und jetzt geht's ab in die Küche.
Wir sind jetzt vom Angel nach Hause gekommen und jetzt geht es in der Küche weiter mit dem Karpfen. Mein Plan ist es jetzt, den Karpfen zu filetieren. Eine Seite, da lasse ich die Schuppen drauf, dort werde ich später die Haut abziehen. Und auf der anderen Seite, also auf dem anderen Filet, dort habe ich die Schuppen weggenommen. Dort werde ich einen Grätenschnitt probieren und damit geht es los. Das ist jetzt die geschuppte Seite und die Seite ist noch ungeschuppt. Ich werde den Karpfen jetzt filetieren. Ich habe jetzt 2 Filets aus dem Karpfen rausgeschnitten und jetzt ziehen wir bei dem einen Filet die Haut ab. Um die Haut zu entfernen, nehme ich hinten die Haut, gebe das Messer ziemlich senkrecht hin und säge entlang von der Haut. Die Haut sollte das aushalten. Ich schneide jetzt den Karpfen in ein paar größere Stücke. Die sehen jetzt so aus. Wenn ihr euch fragt, warum ich diesen Grätenschnitt probiert habe, ich möchte ausprobieren, ob es wirklich so viel besser ist, weil dadurch, durch den Grätenschnitt werden die Gräten kleiner und dadurch sollten sie ohne Probleme, ohne dass sie störend sind, mitgegessen werden können. Ob der Grätenschnitt wirklich was bringt oder ob ich jetzt einfach nur die 10-fache Menge an Gräten habe, das wird sich noch herausstellen. Ich schlage einmal 2 Eier auf. In eine Schüssel kommt Mehl, in eine andere ein Semmelbrötel bzw. Paniermehl und dann benötigen wir noch Eier. Und die Eier, die schlage ich auf. Wenn die Filets fertig geschnitten sind, würze ich sie. Dazu nutze ich Salz, Pfeffer und Knoblauch. Bestreiche die Gewürze ein wenig. Alles ist fertig hergerichtet. Jetzt befüllen wir die Pfanne mit Öl. Man könnte die Fische alle zu Beginn vorbanieren. Das werde ich nicht machen. Ich werde sie nacheinander panieren und die in die Pfanne legen. Als erster kommen sie ins Mehl. Dann kommen sie ins Ei. Und nach dem Ei kommen sie in die Bröseln, wo ich sie dann noch kurz drin liegen lasse. Jetzt mache ich noch einen zweiten. Dann nehme ich gleich einen von den, die ich ohne den Grätenschnitt gemacht habe, damit ich die 2 gleichzeitig fertig habe. Fertig. Da ist sogar noch Platz für einen dritten. Als Beilage gibt es heute Pommes. Und mit den Pommes beginne ich, sobald die ersten Fische im Öl brutzeln, weil die Pommes, die gehen schneller. Jetzt legen wir das erste Stück Fisch in die Pfanne. Und das zweite Stück. Und zu guter Letzt auch noch das dritte. Wir haben jetzt die Pommes schon reingegeben. Und nebenbei brustelt der Fisch. Den drehe ich jetzt um. Wenn der Fisch fertig ist, gebe ich ihn auf einen Teller. Auf den Teller lasse ich ihn abtropfen. Dafür verwende ich Küchenrolle. Und jetzt haben wir auch schon Platz für die nächsten Fische. Da gehen sich gar nicht alle aus. Und manchmal kann man das gar nicht erwarten, schon zu probieren. Und das werde ich jetzt tun. Ich werde jetzt den Fisch mal probieren. Er ist leider nicht komplett fertig. So sieht er aus. Ich sehe kleine Gräten. Ob die stören werden, das werden wir gleich erfahren. Ich probiere es einmal. So sehen war sie. Gespürt habe ich es am besten nicht. Und zum nächsten. Der Karpfen ist super. Die Pommes sind bereits fertig. Und jetzt können wir den Fisch in die Pfanne, wo die Pommes waren, reinlegen. Aus diesem kleinen Karpfen haben wir immerhin 2,5 Pfannen Karpfenfilets gewonnen. Und bis alles fertig ist, ist der erste schon wieder weg. Wer unsere Cajun Cooks Videos kennt, weiß bereits, dass jetzt eigentlich der Moment da wäre,
wo ich den Fisch das erste Mal koste. Das war in dem Fall schon der Fall. Und, das muss ich dazu sagen, der Grätenschnitt beim Karpfen hat sich definitiv ausgezahlt. Er ist kein wirklicher Arbeitsaufwand und ich konnte das eine Filet, wo ich den Grätenschnitt gemacht habe, problemlos, also ganz essen, ohne das Problem zu haben, dass ich den Mund voller Gräten hatte. Ich hatte den Mund voller Gräten, allerdings voller Gräten, die man nicht gespürt hat. Wenn ich jetzt hier zum Beispiel das Stück hernehme und es vorsichtig auseinanderbreche, wird man gleich sehen, wie viele Gräten da zum Vorschein kommen. Das ist bei Karpfen so. Diese Fleischgräten, diese Y-Gräten, die gibt es massenhaft im Fleisch. Allerdings beim Grätenschnitt werden diese langen Gräten in kleine Stücke geteilt und man merkt sie nicht mehr als die Panier. Ich lasse mir den Karpfen jetzt weiterschmecken. Zum einen bereue ich es, dass ich den einen Teil ohne den Grätenschnitt gemacht habe. Allerdings, das nächste Mal werde ich den Karpfen nur mit Grätenschnitt machen, weil da wird er dann am besten sein. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bis zum nächsten Mal, euer Marc. Wenn euch unser Video gefällt, abonniert bitte unseren Kanal.